Aha. Erste Bengel hätte man. Noch zu groß. Da wird es wenigstens warm, ha? Mhm. Oh, jetzt fallen ein paar Schneeflöckchen. Weil es vielleicht auch eher von den Bäumen runterkommt, die richtig schön weiß gepudert sind. Busted flat in Baton Rouge, waiting for a train, feeling near as faded as my jeans. Da ist der Koch. Bobby thumbed the diesel down just before it rained. Took us all the way to New Orleans. I pulled my harpoon out of my old dirty red bandana, blowing sad while Bobby sang the blues. With those windshield wipers slapping time and Bobby clapping hands, we finally sang every song that I ever knew. So, Gabi hat tatsächlich das Feuerle angekriegt. Jens lacht. Der kümmert sich jetzt ums Gröbere. Das kann man dann mal bald drauflegen. Und dann melden wir uns wieder. So, da ist Jens Werkzeugbank. Okay, schön. Brauchst du noch Holz? Ein bisschen trockeneres vielleicht. Oh. Gucken, was es gibt. Ah, das sieht doch gar nicht schlecht aus. Wir brauchen nachher nur eine richtig gute Hitze. Da knistert's. Bist fündig geworden. Ah ja, ein bisschen. Ah, Also ich glaub, Kleinzeug. es knackt gut an. So Ja. richtig trockenes Zeug. Hm. Und jetzt mal hier ein wenig. Zunder. Das mal ein wenig lodert. Geht schon los. Jetzt hatte der Wind gerade kurz gedreht, aber jetzt weht es wieder in die richtige Richtung. Ich weiß nicht, ob man es am Film auch hört. Einmal die Krähen im Hintergrund, aber auch schon der ein oder andere Böller, Ja? der jetzt heute am Silvestertag schon abgefeuert wird. Die gucken wahrscheinlich, ob sie funktionieren.
So schön. Da war dieser Wald. Kann man es lesen, wo wir sind? An der großen Richtstadt im Mooswald. Da sind wir. Ein paar einzelne Jogger und Hunde mit ihren Herrchen und Frauchen sind unterwegs. Allen anderen ist es zu kalt. Hab zwar auch ein bisschen kalte Füße, aber da können wir uns noch etwas wärmen. Oh je, jetzt raucht es direkt zu dir. Das ist fies, gell? Aber das Kleinzeugs hat es schön angefeuert. Wind, jetzt kannst du wieder die Richtung wechseln. Den kriegen wir nicht klein. Zu groß. Aber das sollte auch reichen, was wir da jetzt noch haben, hm? Ja. Brauchen wir erstmal ein wenig Glut. Weile. Was haben wir vor? Willst du es verraten? Wo ist denn? Also jetzt kannst du schon mal verraten, wenn du Kann willst. ich verraten? Ja? Also gut. Wir wollen heute eine Eisenpfanne einbrennen. Und zu Hause geht es schlecht, weil das halt brutal stinkt und raucht. Und deswegen machen wir das jetzt hier. Probieren es zumindest. Und ja, die muss man einbrennen, damit die hinterher gut funktioniert, damit hier Rückstände von der Produktion verbrannt werden. Und das macht man mit einem Haufen Öl und Kartoffeln und ein Haufen Salz, was drüber kommt. Und dann muss das, ja, halbe Stunde muss das So lang. einbrutzeln, bis hier eine Patina entsteht. Mhm. Genau, und das probieren wir nachher. Aber Und dafür brauchen wir dann viel Glut. brauchen wir vielleicht den Glut. Hätten wir jetzt einen Grill zum drüber. Mhm. Aber Könnte man schon drauf drüber mal stellen, gucken, gell? jetzt lassen wir es hier noch ein wenig brennen. Ja, schauen wir. Jo. Und wenn es soweit ist, melden wir uns wieder. Jetzt kriege ich noch eins über die Dates. Genau. Gibt's Prägele? Ja. Kohlraben, schwarze, gell? Ja. Kann man dann leider nicht mehr essen. Jetzt denk mal, haben wir demnächst genug Blut? Können wir mal die Pfanne draufstellen mit den Kartoffeln, dem Öl und dem Salz.